Heute zeige ich euch, wie ihr diesen Ring machen könnt. Er ist nicht schwer und für Anfänger geeignet. Für den Ring benötigt ihr einmal den Loom, die Häkelnadel, einen C-Clip, ein gelbes Gummiband, drei grüne Gummibänder und je sechs Gummibänder in lila und pink. Fangen wir an. Ihr nehmt zuerst ein grünes Gummiband und spannt es vom ersten Stift zum zweiten mittleren Stift. Dann nehmt ihr ein lilafarbenes Gummiband, spannt es von der Mitte nach links und dann wieder ein lilanes von der Mitte nach rechts, ein lilanes von links und zweiten Stift rechts zum dritten Stift. Dann die letzten zwei vom dritten linken Stift zum vierten mittleren und vom dritten rechten Stift zum vierten mittleren, sodass ihr jetzt einen Kreis habt. Danach fangt ihr an, die pinken Gummibänder im Uhrzeigersinn hier reinzuspannen. Einmal den pinken hierhin. Danach so, also im Uhrzeigersinn. Dann hier oben zum mittleren. Rechts. Und einen nach unten. So, nun habt ihr schon etwas, das nach einer Blume aussieht. Dann nehmt ihr die übrigen zwei grünen Gummibänder und spannt sie einmal den hier von dem vierten mittleren zum fünften und den anderen grünen Gummiring vom fünften zum sechsten mittleren Stift. Danach nehmt ihr euer letztes Gummiband, bei mir ist es gelb, und spannt es hier in die Mitte von der Blume zweimal. Also ihr macht es so zum Kreuz und dann rauf. So. Nun dreht ihr den Loom um. Und jetzt fangt ihr hier an zu loomen. Also den nicht, sondern den hier. Nimmt das grüne Gummiband. Macht es nach vorne. Und nun die Blume. Ihr geht unter das gelbe Gummiband und nimmt das oberste, haltet das gelbe Gummiband ein bisschen fest und spannt es nach vorne. So macht ihr das jetzt gegen den Uhrzeigersinn. Also immer das oberste Gummiband. Den nach links. Dann wieder das oberste Gummiband. Den nach unten. Und den letzten nach rechts oben. So. Nun verknüpft ihr die lilafarbenen Gummibänder. Dafür geht ihr einmal hier unter das pinke Gummiband und zieht das oberste linke heraus, das oberste lilane und packt es nach links. Dann geht ihr hier weiter. Wieder das lilane Gummiband rausholen, nach vorne. Unter das Pinke und zur Mitte. Das macht ihr jetzt mit der Seite auch. Wieder hier rein, das Pinke raus. Dann nach rechts. Wieder das Lilane. Und nach vorne. So.
Zu guter Letzt habt ihr hier noch das grüne Gummiband. Dazu geht ihr unter alle Gummibänder hier, holt es raus und spannt es nach vorne. So. Nun ist euer Gummi und euer Band fertig. Jetzt könnt ihr es abmachen. Für nehmt ihr euren C-Clip und haltet das grüne Gummiband ein wenig fest und macht hier den C-Clip rein. Jetzt könnt ihr das abziehen, aber vorsichtig, weil das hintere Band ja nicht verlumpt ist. So. Hier beim hinteren Band, das nehmt ihr jetzt vorsichtig heraus und macht es in das andere Ende des C- oder S-Clips. Fertig ist euer Ring.